Ich darf euch heute recht herzlich begrüßen zu Bike Bastel Wastels Workshop. Heute Thema Scheibenbremse. Wir verbauen heute ein Modell Magura MT6. Dazu brauchen wir natürlich die Bremse, unser vorbereitetes Rad, die Bremsscheibe, in unserem Falle einen speziellen Adapter, weil wir Centerlock Shimano Narben haben und natürlich ein vorderes Laufrad. Bevor wir die Bremse montieren, ziehen wir beim Shimano Narbendynamo die Staubkappe ab, um die Bremsscheibe auf dem Centerlockring montieren zu können. Dazu bringen wir etwas Montagepaste auf den Centerlock auf. Bevor wir dann die Scheibe montieren, müssen wir die Scheibe im Adapter zentrieren. Dazu nehmen wir den Sicherungsring vom Adapter, die Metallscheibe, bis wir die Metallnasen und den schwarzen Ring sehen. Dann montieren wir die Scheibe auf den Nasen, geben den Ring drauf, so dass die Riffelung sichtbar ist, und montieren den Sicherungsring, so dass das Ganze auch sicher hält. Anschließend können wir die Scheibe aufs Laufrad stecken und den Centerlockring grob festdrehen. Zum Montieren nutzen wir immer einen Drehmomentschlüssel. Die Centerlock-Adapter werden mit 40 Newtonmeter angezogen. Wenn es knackst, haben wir die 40 Newtonmeter drin und können den Schnellspanner montieren. Diesen vorher auch mit Montagepaste bestreichen, sodass wir Korrosion vorbeugen. Wenn wir den Schnellspanner dann mit Paste eingestrichen haben, auf der Diskseite einschieben und auf der Gegenseite die Mutter aufbringen. Anschließend machen wir uns an die Scheibenbremse. Bei Magura ganz typisch wird die Vorderradbremse mit der gleichen Leitungslänge wie die Hinterradbremse ausgeliefert. Deshalb ist späteres Kürzen unabdinglich. Aber wundert es euch nicht, wenn die Leitung extrem lang ist. Als allererstes montieren wir den Bremshebel am Lenker und ziehen diesen grob fest, sodass er später beim Einstellen nicht verrutscht. Dann nehmen wir den gelben Belagspreizer raus, der beim Transport dazu dient, dass die Beläge bei Betätigung des Hebels nicht zusammenfahren und wir später das Laufrad sauber einschieben können. Anschließend schrauben wir den Bremssattel an der Gabel fest. Dazu die zwei mitgelieferten M6-Schrauben benutzen. Beim Einbau des Laufrades in den Rahmen aufpassen, dass wir mit der Bremsscheibe genau zwischen die Beläge kommen und so keine Beschädigungen verursachen. Okay, viel Spaß beim Selbermachen. Wir sehen uns das beim nächsten Mal. Servus.